1, 2, 3 So, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt zu unserer Mini-Disco. Der Rico, die Filin und ich, wir würden jetzt gerne wieder mit euch ein bisschen zu Hause die Bude rocken. Und natürlich fangen wir wieder an mit unserem tollen Funpark-Song. Dafür brauchen wir unsere Arme einmal auf der Seite, dann wandern die einmal auf die andere Seite, werfen die einmal hier hoch und in die andere Richtung. Dann brauchen wir natürlich auch noch unsere Cowboys aus der Westernstadt. Die schwingen ja lasso. Die Feuerwehr kommt auch immer mit dabei, genau. Ist auch immer dabei. Unsere Prinzessin, die machen immer einen Hofknicks. Genau, kriegt ihr auch hin. Und wir finden den Funpark, obwohl wir momentan nicht hier sein dürfen, trotzdem richtig stark. Und ich würde sagen, wir sind bereit, oder? Wollen wir loslegen? Ja. Los geht's. Jetzt geht's los, alle sind gespannt. Die Cowboys schwingen das Lasso in der Hand. Prinzessinnen tanzen auf einem Bein. Disco für groß und klein. Auf die Feuerwehr kommt, ta-ti-ta-ta. Tanz zur Musik, wunderbar. Wir raten, klopfen mit ihrem Holzbein. Zum Disco-Beat, das klingt fein. Boom, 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 boom. Coolala, hey, Playmobil-Fan-Fan-Fan. Coolala, den find ich total stark. Coolala, in Playmobil-Fan-Fan hab ich alles, was ich so gern mag. Wir haben Spaß den ganzen Tag. Darum lieb ich den Playmobil-Fan-Fan-Fan. Hier kann ich das sein, was ich gerne will. Ritter oder Königin. Auf die Feuerwehr kommt, ta-ti-ta-ta. Tanz zur Musik, wunderbar. Wir raten Leuten jetzt die Party ein und hauen uns die Glocke, das klingt fein. Boom, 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 boom. Coolala, in Playmobil-Fan-Fan. Coolala, den find ich total stark. Coolala, in Playmobil-Fan-Fan hab ich alles, was ich so gern mag. Coolala. Coolala. Jetzt geht's los, alle sind gespannt. Coolala. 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 Hey Playmobil-Fan-Fan-Fan hab ich alles, was ich so gern mag. Coolala. Hey Playmobil-Fan-Fan, der ist mega. Ja, da macht's total Spaß. Uh-la-la, hey, bring mobil, fang, wang. Uh-la-la, den Film geht's total Spaß. Uh-la-la. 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 Jawohl, wir sind uns sicher, dass ihr das zu Hause richtig super gemacht habt. Und ich würde sagen, wir verabschieden uns jetzt auch wieder vom Rico. Sagen einmal Tschüss. Und dann sehen wir dich bestimmt bald mal wieder. So, jetzt geht's weiter mit Wir sagen jetzt Hello. Und wie es das Lied auch schon sagt, begrüßen wir uns jetzt alle einmal, auch wenn wir leider nicht hier gemeinsam tanzen können. Aber trotzdem können wir uns begrüßen. Dazu drehen wir uns einmal in die Richtung rüber. Und was macht man, wenn man sich begrüßt, Feline? Winken. Winken, genau. Dann drehen wir uns wieder in die andere Richtung zurück. Und weil ja jetzt unsere Mini-Disco erst so richtig durchstartet, springen wir alle ganz wild rum. Genau. Und wir müssen auch einmal ganz, ganz laut sein, oder? Ja. Genau. Und zwar, wenn die Feline und ich, wenn wir euch fragen, ob ihr Lust habt auf Spaß und Action, dann müsst ihr zu Hause ganz, ganz, ganz laut schreien. Na klar. Wir gucken mal, ob das funktioniert. Und ich würde sagen, los geht's. Hallo Kinder. Jetzt geht's hier los. Wir sagen jetzt genau, und noch nicht vorbei. Denn es fängt erst richtig an, es klang noch nicht vorbei. Wir sagen jetzt genau, denn die Show begint. Für Mutti, Fatih, Opa, Opa und für jedes Kind. Wir sagen jetzt genau, und noch nicht vorbei. Denn jetzt geht die Party ab und jeder ist vorbei. Wir sagen jetzt genau, alle sind schon da. Kinder, wollt ihr Spaß und Action? Na klar. Kinder, wollt ihr Spaß und Action? Na klar. Die rechte Hand winkt ohne Ruh. Oh ja. Die linke Hand kommt auch dazu. Oh ja. Winken jetzt mit beiden Armen, kennen dabei kein Erbarmen. Und jetzt klatschen alle mit. Denn wir grüßen uns mit, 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 mit. Wir sagen jetzt genau, und noch nicht goodbye. Denn es fängt erst richtig an, es klang noch nicht vorbei. Wir sagen jetzt genau, denn die Show begint. Für Mutti, Fatih, Opa, Opa und für jedes Kind. Wir sagen jetzt genau, und noch nicht vorbei. Denn jetzt geht die Party ab und jeder ist vorbei. Wir sagen jetzt genau, alle sind schon da. Kinder, wollt ihr Spaß und Action? Action? Na klar. Kinder, wollt ihr Spaß und Action? Na klar. Jetzt geht es los, die Stimmung riesengroß. Und alle schumpeln mit, das ist verbos. Wir schunkeln. Wir sagen jetzt, hello. Und noch nicht goodbye. Denn es fängt erst richtig an, ist lang noch nicht vorbei. Wir sagen jetzt genau, denn die Show begint. Für Mutti, Fatih, Opa, Opa und für jedes Kind. Wir sagen jetzt genau, und noch nicht goodbye. Denn jetzt geht die Party ab und jeder ist dabei. Wir sagen jetzt genau, alle sind schon da. Kinder, wollt ihr Spaß und Action? Na klar. Kinder, wollt ihr Spaß und Action? Na klar. Ja, ich hoffe, ihr hattet jetzt richtig Spaß und Action mit uns. Und jetzt können wir losstarten in die Mini-Discos. Weiter geht's. So, jetzt haben wir wunderschönes Wetter heute Laura und hättest du vielleicht Lust mit mir auf eine Insel zu gehen? Auf jeden Fall. Urlaub klingt immer gut. Okay, dann steigen wir mal ins Flugzeug ein. Ihr zu Hause natürlich auch. Einmal Flügel ausbreiten und jetzt sind wir auf einer wunderschönen Insel. Hier gibt es zum Beispiel Wellen im Meer. Und wie heißen die Früchte, die auf Palmen wachsen? Ich glaube das sind Kokosnüsse. Ja, die können wir uns pflücken. Und ich habe gehört, da gibt es auch einen coolen Disco-Schritt. Und zwar geht der Arm einmal so, einmal nach unten und dann zusammen auseinander, nochmal, dann einmal drehen und in die andere Richtung. Wären wir dann bereit auf Jumbo Mambo zu gehen? Ja, auf jeden Fall. Dann geht's los. Jumbo, Jumbo Mambo. Alle tanzen hier am Strand, barfuß durch den weißen Sand. Jumbo, Jumbo Mambo. Palmenparty, Sonnenschein. Hier bleibt keiner lang allein. Hört ihr die Bongo? Boah, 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 boah. Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind Step, step, hin und her, super Spaß am Meer Clap, clap, clap your hands, wir sind Bombo-Fans Jumbo, Jumbo-Mambo, alle tanzen hier am Strand, warf uns durch den weißen Sand Jumbo, Jumbo-Mambo, Palmen, Party, Sonnenschein, hier bleibt keiner lang allein Hört ihr die Bombo? Oh, ja, ja, ja Wie die Palmen wiegen, so wiegen wir im Wind Wie die Palmen schaukeln, so schaukeln wir im Wind Wie sich die Palmen neigen, so neigen wir im Wind Wie die Palmen tanzen, so tanzen wir im Wind Step, step, hin und her, super Spaß am Meer Clap, clap, clap your hands, wir sind Bombo-Fans Auf die Früchte, mach mit, Apfelsinen sind der Hit Die Papaya ist nicht ohne, tanzt jetzt mit der Zitrone Bananen, Mango, Kokosnuss, heute ist noch lang nicht Schluss Kiwi oder Ananas, hey, das macht uns allen Spaß Jumbo, Jumbo-Mambo, alle tanzen hier am Strand, warf uns durch den weißen Sand Jumbo, Jumbo-Mambo, Palmen, Party, Sonnenschein, hier bleibt keiner lang allein Hört ihr die Bongo? Hört ihr die Bongo? Hört ihr die Bongo? Wow, ich würde sagen, das war ein richtig schöner Urlaub, oder? Hat Spaß gemacht. Wir hoffen natürlich, ihr Zuhause hat auch Spaß, aber jeder Urlaub neigt sich auch mal dem Ende zu. Das heißt, wieder einsteigen ins Flugzeug und wieder zurück geht's. Jawohl, und gleich geht's weiter mit dem nächsten Lied. So, jetzt geht's weiter mit einem Lied, was bestimmt jeder von euch zu Hause kennt. Und zwar heißt es Aramsamsam. Das hat bestimmt schon mal jeder von euch gehört. Die Feline und ich machen es mal ganz kurz vor, wie es generell geht. Genau, dann brauchen wir noch unsere Hände. Jawohl. Ich würde aber sagen, dass wir uns auf jeden Fall noch jemanden dazuholen, oder? Das sehe ich auch so. Genau. Ich würde sagen, wir holen uns doch einfach mal auf jeden Fall unseren Rico. Rico, komm doch mal zu uns. Der Rico möchte natürlich auch immer mittanzen. Hast du Lust auf Aramsamsam? Jawohl, okay. Und ich würde sagen, aus der anderen Ecke holen wir uns auch noch die Rosalie mit dazu, weil zu viert ist doch immer schöner. Und dann würde ich sagen, wir können eigentlich auch gleich durchstarten. Dann gehen wir einmal in die Hocke. Vielleicht könnt ihr zu Hause sogar Flöte spielen. Dann könnt ihr euch eure echte Flöte jetzt holen und dann geht's los. Ich war vor kurzem im Kindergarten. Da haben wir Kinder einen Tanz verraten. Wir haben getanzt, wir sind die Füße getaten. Mit diesem Tanz darf man mal die selten gut beraten. Jeder kennt, jeder kennt, dieses Lied, dieses Lied, jeder kennt, die Melodie. Keiner weiß, was der Text heiß ist. Weil mit der Tat im Ding nicht heiß. Rampusam, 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 rampusam. Rampusam, rampusam, rampusam. Rampusam, rampusam. Rampusam, rampusam, rampusam. RYPE NICHT s Kommt ihr euer Frau пойремнуsten Gulli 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 ngansan Vou mag um 각 Gulli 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 ngansan Rein rubi Bolsonaro Aufreg pin Bolsonaro Gulli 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 ngansan Und in der Disco tanzt und fragt sich so wie sie Puppe Ich frag sie, woher sie es kann, sie sagt Aus der Bartelsgruppe Ich frag, hast du keinen Mann, sie sagt Nenne sie mit Schnuppe Denn wenn er mal tanzt, ist es meistens rumgezuckig Ich sag, hör mal, das stimmt so nicht Und wenn du grad vom Tanzen sprichst Hey Leute, stell euch hinter mich Wir zeigen ihr, wie's geht, dann macht ihr ein Gesicht Ja, super habt ihr das gemacht Rico, Rosalie, Felin Wir müssen uns jetzt auch leider schon wieder verabschieden Weil das war's jetzt auch schon wieder mit unserer Mini-Disco Aber wir würden uns freuen, wenn ihr das nächste Mal wieder mit einschaltet Bis dahin Tschüss